Чуб зоктан, летта поса чу, норик ура. Freunde, es hot gescheppert. Wie die Hexe geflogen sind. Ich würd mal sagen, die Level werden ein bissel umfangreicher. Das heißt, du musst mehr suchen. Geh mit hinten. Gold Key, ja gut. Da waren wir. Ja, gut. Ja, da drum. Der Übersoldat. Geh doch. Eine Stufe wickert. Der Plasma. Gut, gut. Hilfreich werden. Alter, die frisst ganz schön, oder? Die Knarre. Silver Key. Ja, nehmen wir halt. Eine Flinte. Geheimnisse? Nein. Medikit. Halt! Nimm mit deinen Pumpflaschen. Den hat er ausgedroschen. Nach dem Drecksloch, wie ein Schretter. Scheiße, mein Bein! Der schaut da aus. Assholes of humanity. Was haben wir da? Nix. Du, gell, Kumpel? Zu dir komm ich gleich. Wollt grad kurz aufs Klo gehen. Einer wieder brunnt in den Pisseimer. Da waren wir noch nicht. Da war er. Der liegt da in der Luke drin. Da waren wir. Da hab ich gepennt. Am engsten Raum. Aber kein Key. Weiter, Mann, orientieren. Kenn mich nimmer aus. Da waren wir. Wo war ich noch nicht? Da hinten. Ja, Zombies. Die sind hier, nee, oder? Von der Brotzeit. Digga, abkratzen. Kann man's zerstören? Nein. Da bin ich immer. Der Zombie hat Probleme mit dem Haxen. Ab und zu, oder? So, ein paar Schätze, aber kein Key. Das is wieder der Profi. Der biegt an der Decken. Das dürfte der Silver Key gewesen sein. Achtung! Aha, da wohnt der. Ja, aber mir war's schon. Wegen dem Raum ungesund. Die silberne Tier, wo waren die? Da drüben, oder? Die blaue. Bumm. Die Grillparty ist eröffnet. Ja. Wer springt hier vor Freude? Der Goldkey. Ich bin gekommen! Komm mit dir. Du lieber Gott. Wart, was ist da hinten losgegangen? Für das Vaterland! Ja. So, das war jetzt der Goldkey. Und da war jetzt, wo war der Ausgang? Da drum. Da nicht drum. Das ist auch nicht drum. Da waren zwei Tieren. Irgendwo. Irgendwas triffst du. Ja, wieso noch? Oh, hier doch, ha? Bei dem Brunnen sah wie aus. Aber auch kein Ausgang. Da war allerdings noch eine dritte Tür. Scheiße, wo war die? Unten irgendwo. Wart mal. Komm, raus do. Hoppala, Muni brauch ich kone. Hinaus. Also, da war belegt. Bumm, das klingt gefährlich. Könnt en Bossfight geben. Oh Gott, es gibt en. Ich mein, wennst Knarren kriegst, en masse, dann gibt en Bossfight. So, dann nimm mer mal den dicken Ballermann. Und den do. Der schärfste Nazi-Prügel. Komm mal mit den do. Und hinein ins Vergnügen. Oh, lieber Gott. War das der Boss? Nicht, oder? Da bin ich schon ziemlich gut angeschlagen. Für meine Verhältnisse. Habt ihr Medikit? Ja, besser, wenn ich mich recht erinnere, dann kommt er von da vorne. Geht das weg? Geht jo. Leute, ich soll speichern. Toll. Ja gut, hab ich schon zerlümmelt. Bei der Zweit hab ich doch erinnert. Bumm, gibt's Saures. Der Flinte. Okay, draußen bleiben. Nicht so geblankt bin. So, da unten eindeutig hat die Latschen gehaut. So, knittert. Is, oder? Wer was möcht, bitte vorstellen. Oh ja. Der kriegt gar nicht nur. Wart mal. Brenn ich selber schuld, Depp. Granaten gefällig? Oder zwei? Alter, bleib mir so was gibt es, Alter. So, Schätze, aber keine Heilung. So, ich tu mich do speichern, tät ich sagen. Hallo, Meister. Wo is er? Der Mister Eisenfaust. War er das? Ja gut, Eigentor. Eigentor muss Dummy schießen. Ich mach behaupten, der is lästig. Komm, mit Geduld. Dann schaffst du schon. Ja, das kommt wieder, Kisten. Scheiße, der hat Kisten. Der Depp hat einen Plasma. Ballab, einhorzen. Scheiße. Haben wir selber eingehorzt. Dieser blöde Mann. Der Victor. Ich glaub, da sollt ich öfter speichern. Und da bock ich's nix. Moment. Damit hab ich mich selber getroffen. Gibt's sowas? Wo mein ich da? Scheiße. Ich glaub, mit Granaten kommen wir nicht weit. So mein ich auch nicht. Alter, der Ballermann. Der Sniper. Macht der Schaden? Kommt mir nicht so vor. So, ich bin gut angeschlagen. Bei 20 Prozent. Damit darf nicht wahr sein. Der ist so lästig. Meister, wo sind wir? Keine Sau mehr da. Der Mann, ich mag auch schon nimmer. Komm her, du. Eine scharfe Nummer. Nicht befragt. Ich probier's mal damit. Mal schauen, was er sagt. Ronny, der schluckt. Wie der größte Schluckspecht. Nochmal speichern. Bumm, in Deckung. Ich glaab, so schaff ich mit der Taktik. Kumpel, kurze Verschnaufpause. Scheiße, Moment. Laaft net nach Drehbuch. Nimm die hier. Wobei, do seh ich nix mehr. Vor lauter Rückstoß. Hinaus an die frische Luft. Und zum Speichern. Sag du dazu. Die is besser, schön. Ja gut. Bumm, wir haben's. Oder Doktor Schaps.